Ferrari-Renningenieur Mauro Forghieri. Jackie Stewart schied in diesem Rennen aus. Er hatte einen streunenden Hund getroffen und das mitten im Rennen. Nur die Ferrari zeigten sich unbeeindruckt und feierten einen souveränen Doppelsieg. Kollidiert mit. Ruhe auf. Ist jetzt Dritter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Ist jetzt Erster, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Pass Ruhe auf. Ist jetzt Dritter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Ist jetzt Erster, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Ist jetzt Dritter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Sekunden hinter dir. Hat das Rennen gewonnen. Gut gemacht. Du bist Zweiter. Jean-Pierre Beltoise. Wurde Dritter.